Träumen von Rainer Maria Rilke Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Träumen von Rainer Maria Rilke Träumen Mein Herz gleicht der vergessenen Kapelle, Auf dem Altare prahlt ein wilder Mai. Der Sturm der übermütige Geselle Brach längst die kleinen Fenster schon in zwei. Er schleicht herein jetzt bis zur Sakristei Und zerrt dort an der Ministrantenschelle. Der schrillen Glocke zager Sehnsuchtsschrei Ruft zu der längst entwöhnten Opferstelle Den arg erstaunten fernen Gott herbei. Da lacht der Wind und hüpft durchs Fenster frei. Doch der erzürnte Pack des Klanges Welle Und schmettert an den Fliesen sie in zwei. Und arme Wünsche knien in langer Reih Vorm Tor und betteln an vermuster Schwelle. Doch längst schon geht kein Beter mehr vorbei. Ich denke an Ein Dörfchen schlicht in des Friedensprang, Drin Hangekreh, Und dieses Dörfchen verloren gegangen im Blütenschnee, Und drinnen im Dörfchen mit Sonntagsminen Ein kleines Haus, Ein Blondkopf nickt aus den Tüllgardinen, Verstohlen heraus. Rasch auf die Türe, Die Angelheiser um Hilfe ruft, Und dann in der Stube ein leiser, leiser Lavendelduft. Mir ist, Ein Häuschen wär mein Eigen, Vor seiner Türe säß ich spät, Wenn hinter violetten Zweigen Bei halbverhaltem Grillengeigen Die rote Sonne sterben geht. Wie eine Mütze grünlich sammten Steht meinem Haus das Moosgedach, Und seine kleinen, dickumrammten Und blankverbleiten Scheiben flammten Dem Tage heiße Grüße nach. Ich träumte und mein Auge langte Schon nach den blassen Sternen hin, Vom Dorfe her ein Awe bangte Und ein verlorener Falter schwankte Im Schneeg schimmernden Jasmin. Die müde Herde trollte trabend vorbei, Der kleine Hirte pfiff und in die Hand Das Haupt vergrabend, empfand ich Wie der Feierabend in meiner Seele Seidengriff. Eine alte Weide trauert, Dürr und fühllos in den Mai, Eine alte Hütte kauert, Grau und einsam hart dabei. War ein Nest einst in der Weide, In der Hütte ein Glück zu Haus. Winter kam und weh, Und beide blieben aus. Die Rose hier, die Gelbe, Gab gestern mir der Knab, Heut trag ich sie dieselbe, Hin auf sein frisches Grab. An ihren Blättern lehnen Noch lichte Tröpfchen, schau, Nur heute sind es Tränen, Und gestern war es Tau. Wir saßen beisammen im Dämmerlichte. Mütterchen, schmeichelte ich, Nicht wahr, du erzählst mir noch einmal Die schöne Geschichte Von der Prinzessin mit goldenem Haar? Seit Mütterchen tot ist, Durch dämmernde Tage, Führt mich die Sehnsucht, Die blasse Frau, Und von der schönen Prinzessin, Die Sage, Weiß sie wie Mütterchen, Ganz genau. Ich wollt, Sie hätten statt der Wiege Mir einen kleinen Sarg gemacht, Dann wär mir besser wohl, Dann schwiege, Die Lippe längst in feuchter Nacht. Dann hätte nie ein wilder Wille, Die bange Brust durchzittert, Dann wär's in dem kleinen Körper stille, So still, wie's niemand denken kann. Nur eine Kinderseele stiege, Zum Himmel hoch, So sacht, Ganz sacht, Was haben sie mir statt der Wiege Nicht einen kleinen Sarg gemacht? Jene Wolke will ich neiden, Die dort oben schweben darf, Wie sie auf besonnte Heiden Ihre schwarzen Schatten warf. Wie die Sonne zu verdüstern, Sie vermochte kühn genug, Wenn die Erde lichtes Lüstern Grollte unter ihrem Flug. All die goldenen Strahlen fluten, Jener Sonne wollt auch ich Hemmen, Wenn auch für Minuten. Wolke, ja, ich neide dich. Mir ist die Welt, Die Laute, Kranke, Hat jüngst zerstört, An je zerstieben, Und mir nur ist der Welt Gedanke, Der Große in der Brust geblieben. Denn so ist sie, Wie ich sie dachte, Ein jeder Zwiespalt ist vertost, Auf goldenen Sonnenflügeln Sachte, Umschwebt mich grüner Waldes Trost. Wenn das Volk, Das Drohnen träge, Trab den altvertrauten Trott, Möcht ich weiße Wandelwege Wallen durch das Duftgehege Ernst und einsam wie ein Gott. Wandeln nach den Glanz Durchsprüten fernen, Lichten lohnsbewusst, Um die Stirne kühle Blüten Und von Kinder keuschen Mythen Voll die Sabbatstille Brust. Weiß ich denn, Wie mir geschieht, In den Lüften Düftequalmen Und in bronzebraunen Halmen Ein verlorenes Grillenlied. Auch in meiner Seele klingt Tief ein Klang, Ein traurig Lieber, So hört wohl ein Kind im Fieber, Wie die tote Mutter singt. Schon blitzt aus arg zerfetztem Laken Der holle, keusche Götternacken Der frisch erwachenden Natur, Und nur in tief entlegenen Talen Zeigt hinter violetten, Kahlen Gebüschen Sich mit falschem Prahlen Des Winters weiße Sohlenspur. Hingeh ich zwischen Weidenbäumen An nassen Räderinnen säumen Den Fahrweg Und der Wind ist mild. Die Sonne prangt im Glas des Märzen Und zündet an im dunklen Herzen Der Sehnsuchtweiße Opferkerzen Vor meiner Hoffnung Gnadenbild. Fahlgrauer Himmel, Von dem jede Farbe Bange verblich, Weit, ein einziger Lohroter Strich Wie eine brennende Geißelnarbe. Irre Reflexe vergehen und erscheinen, Und in der Luft Liegt's wie ersterbender Rosenduft Und wie verhalten es Weinen. Die Nacht liegt duftschwer auf dem Park Und ihre Sterne schauen still, Wie schon des Mondes weiße Barke Im Lindenwipfel landen will. Fern hör ich die Fontäne lallen, Ein Märchen, das ich längst vergaß, Und dann ein leises Apfel fallen Ins hohe, regungslose Gras. Der Nachtwind schwebt vom nahen Hügel Und trägt durch alte Eichen rein Auf seinem blauen Falterflügel Den schweren Duft vom jungen Wein. Im Schoß der silberhellen Schneenacht Dort schlummert alles weit und breit Und nur ein ewig wildes Weh wacht In einer Seele Einsamkeit. Du fragst, warum die Seele schwiege, Warum sie's in die Nacht hinaus Nicht gießt, sie weiß, wenn's ihr entstiege, Es löschte alle Sterne aus. Abendläuten aus den Bergen Halt es wieder neu zurück In immer mattern Tönen Und ein Lüftchen fühlst du flattern Von dem grünen Talgrund her Ein kaltes. In den weißen Wiesenquellen Lallt es wie ein Stammeln Kindischen Gebetes, Durch den schwarzen Tannenhochwald Geht es wie ein Dämmern Ein Jahrhundert altes. Durch die Fuge eines Wolkenspaltes Wirft der Abend rote Blutkorallen Nach den Felsenwänden Und sie prallen lautlos von den Schultern Des Basaltes. Weltenweiter Wanderer, Walle fort in Ruh, Also kennt kein anderer Menschenleid wie du. Wenn mit Lichtem Leuchten Du beginnst den Lauf, Schlägt der Schmerz die feuchten Augen zu dir auf. Drinnen liegt, als riefen sie dir zu, Versteh, tief in ihren Tiefen, Eine Welt voll weh. Tausend Tränen reden, Ewig ungestillt, Und in einer jeden Spiegelt sich dein Bild. Möchte mir ein blondes Glück erkiesen, Doch vom Sehnen bin ich müd und suchen. Weiße Wasser gehen in stillen Wiesen Und der Abend blutet in die Buchen. Mädchen wandern heimwärts, Rot im Mieder, Rosen, Fern eher verklingt ihr Lachen, Und die ersten Sterne kommen wieder Und die Träume, Die so traurig machen. Vor mir liegt ein Felsenmeer, Sträucher, Halb im Schutt versunken, Todesschweigen, Nebeltrunken Hangt der Himmel drüber her. Nur ein matter Falter schwirrt, Rastlos durch das Land, Das Kranke, Einsam, Wie ein Gottgedanke, Durch die Brust des Leugners irrt. Die Fenster glühten an dem stillen Haus, Der ganze Garten war voll Rosen-Düften, Hochspannte über weißen Wolken-Klüften, Der Abend in den unbewegten Lüften, Die Schwingen aus. Ein Glockenton ergoss sich auf die Au, Lindt wie ein Ruf aus himmlischen Bezirken, Und heimlich über flüstervollen Birken Sah ich die Nacht die ersten Sterne wirken, Ins blasse Blau. Es gibt so wunderweiße Nächte, Drin alle Dinge Silber sind, Da schimmert mancher Stern so lind, Als ob er fromme Hirten brächte, Zu einem neuen Jesuskind. Weit wie mit dichtem Demandstaube Bestreut erscheinen Flur und Flut, Und in die Herzen Traumgemut Steigt ein kapellenloser Glaube, Der leise seine Wunder tut. Wie ein Riesenwunderblume prangt, Voll duft die Welt, An deren Blüten Spälze Ein Schmetterling mit blauem Schwingenschmelze Die Weihnacht hangt. Nichts regt sich, Nur der Silberfühler blinkt, Dann trägt sein Flügel ihn, Sein Frühverblaster, Nach morgen, Wo aus feuerroter Aster Er sterben trinkt. Wie jegliches Gefühl vertiefend Ein süßer Drang die Brust bewegt, Wenn sich die Weihnacht Sterne triefend Auf mäuschenstille Plätze legt. Da schleichst du hin auf sachter Sohle Und schwärmst zum blanken Blau hinauf, Und groß wie eine Nachtviole Geht dir die dunkle Seele auf. Oh, gäbs doch Sterne, Die nicht bleichen, Wenn schon der Tag den Ost besäumt, Von solchen Sternen ohne gleichen Hat meine Seele oft geträumt, Von Sternen, die so milde blinken, Dass dort das Auge landen mag, Dass müde ward vom Sonne trinken, An einem goldenen Sommertag, Und schlichen hoch ins Weltgetriebe Sich wirklich solche Sterne ein, Sie müssten der verborgenen Liebe Und allen Dichtern heilig sein. Mir ist so weh, so weh, Als müsste die ganze Welt In Grau vergehen, Als ob mich die Geliebte küßte Und sprich auf Nimmerwiedersehen, Als ob ich tot wär und im Hirne Mir dennoch wühlte wilde Qual, Weil mir vom Hügel eine Dirne Die letzte blasse Rose stahl. Matt durch der Talige Qualme Wankt Abend auf goldenen Schuhen, Falter, der träumend am Halme hangt, Weiß nichts vor Wonne zu tun, Alles schlüft heil an der Stille sich, Wie da die Seele sich schwellt, Dass sie als schimmernde Hülle sich Legt um das Dunkel der Welt. Ein Erinnern, das ich heilig heiße, Leuchtet mir durchs innerste Gemüt, So wie Götterbilder Marmor weiße, Durch geweihter Heine Dämmer glüht. Das Erinnern einst gar Seligkeiten, Das Erinnern an den toten Mai, Weihrauch in den weißen Händen, Schreiten meine stillen Tage dran vorbei. Glaubt mir, dass ich matt vom Kranken Keinen lauten Lenz mehr mag, Will nur einen sonnenblanken, Wipfelroten Frühherbsttag. Will die Lust, die Jubelschrille Nicht mehr in die Brust zurück, Will nur Sterbestubenstille Drinnen für mein totes Glück. Ende von Träumen Mäßchen. Und bis jetzt noch ein? In der Nachdenialgene Gäste spät fliege. Und bis jetzt noch ein? Und jetzt noch ein?